Chère Sophie, wieso sprechen eigentlich in Genf die meisten Leute Französisch? Über der Bäckerei steht Boulangerie. Dabei ist Genf doch eine Stadt in der Schweiz. Komisch, oder? In Genf haben Barry und ich uns in einen Zug geschmuggelt und sind weiter nach Bern gefahren. Das ist die Hauptstadt der Schweiz. Da tagt die Regierung. Leider darf Barry nicht im Bundeshaus die Politiker beschützen. So schade. Dabei wittert er doch jede Gefahr und hört alles. Besonders, wenn jemand eine Schoki auspackt. Ade u ganz liebe bärige Grüße aus Bern von Felix. Ja, der Felix und der Barry sind jetzt also in der Hauptstadt der Schweiz, in Bern. Überall entdecken sie Bären. Auf Wappen, auf Fahnen, auf den Brunnen. Und in Bern gibt es einen tiefen Bärengraben. Früher hat es hier noch Bären gehabt, die in dem Loch müssen leben. Aber das ist zum Glück vorbei. Jetzt haben es die Berner Bären viel schöner. Man hat für sie nämlich einen tollen Bärenpark gebaut.